En tout cas, je bénis le Seigneur infiniment varié. Ich segne den Herrn unendlich. Pour la nyonso bo retenaki dimanche passé. Für alles, was ihr euch für letzten Sonntag gemerkt habt. Bita banseneme zali batuba retenir de quelque chose. Und das ist der Ziel der Lehren, dass sich die Leute etwas merken. En retenant Indem man sich merkt, azokola. wächst man auch. Donc comme vous savez, So wie ihr wisst, donc tous un enseignement toté atubandaki dia c'est oumeli mingi déjà. wir haben diese Lehre schon ein paar Wochen. Parce que boyebi bien que biso na kata lumière des nations, nous sommes plus basés sur les enseignements bibliques. Ihr wisst, dass wir in unserer Gemeinde, in dieser Gemeinde Licht der Nation, viel basiert sind auf biblische Lehren. Tout ça peut se considérer plus comme un centre à formation. Und wir betrachten uns wirklich wie ein Zentrum der biblischen Lehre. Donc c'est comme ça qu'on est toujours dans la ligne noire. Und wir machen auch mit dieser Linie weiter. Donc tu as déjà un enseignement sur les 3 sources de combat spirituel. Wir haben diese Lehre angefangen mit den 3 Quellen des geistlichen Kampfs. Donc tu vas continuer en gros. Und das machen wir weiter. Dimanche passé, tu as eu une deuxième source de combat spirituel. Letzten Sonntag haben wir uns befasst mit dem zweiten Quelle des geistlichen Kampfs. Das hängt mit den Wahlen und den Entscheidungen, die wir treffen. Tu démontrer dans la Bible que Nzambe a comment dirais-je, à venir na biso na ba décision autorisée. Und wir sehen auch in der Bibel, dass Gott unsere Zukunft auch abhängig macht von den Entscheidungen, die wir treffen. Nzambe avandisi victoire na yo na ba décision na ba choix au Und dein Sieg liegt auch in deinen Entscheidungen und das, was du willst. Donc ba choix na ba décision za ba fongola. Das sind Schlüssel für dich. Donc tout monde qui yemo lobi que je mets au devant de toi la vie et la mort, mais lobi choisis la vie. Weil Gott sagt, ich lege vor dir das Leben und den Tod, aber wähle das Leben. Il faut pona. Das heißt, du musst wählen. Tout monde qui dans Apocalypse lobi. In der Offenbarung sagt er, je me tiens à la porte. Ich stehe vor der Tür. Et je frappe. Und ich klopfe an. Si quelqu'un entend. Wenn jemand mich hört. Soki mutayoki. Wenn mich jemand hört. Afongoli. Und mir öffnet. Nakokota. Dann komme ich auch rein. Nakolia na ye. Dann werde ich auch mit ihm essen. Und er mit mir. Donc il faut décider. Das heißt, du musst entscheiden. Du musst entscheiden aufzumachen. Jemand klopft, aber du musst entscheiden aufzumachen. Das, was in deinem Haus passieren wird mit Jesus, das hängt ab, ob du aufgemacht hast. Donc, on a compris que la décision, le choix, ils ont fungula, on zamba tina maboko na justement pour na ko permettre yo au vivre destiné na yo. Schlüssel und Entscheidungen und Wahlen sind Schlüssel, die Gott uns in die Hände gelegt hat, unsere Zukunft. Voilà, dans la première sous-point, tu le qui ba relation. Wir haben gesprochen über Beziehungen. Yango peut moni bande ko intervenir. So haben wir auch gehört von den Geschwistern. Sur la relation. Über Beziehungen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Dia ba ko na ba forme toi yote mais dans la relation relation il peut aussi te détruire. Satan kann dich verschiedene Arten suchen und dich nicht bekommen, aber durch eine Beziehung kommt er rein. Donc yango mwana nzambe face à la il faut à la sélectif muto apona ka ba relation. Ein Kind Gottes muss wirklich auswählen. Koza lokola mwana mukete. Sei nicht wie ein kleines Kind. Mwana mukia pona eine relation. Ein kleines Kind wählt keine Beziehung. So ba kutani ka mesika mo akomika esika mo mo akomina relation na batu nyoso. Und dann sind die mit jedem befreundet. Buta bana de bazala. So sind die Kinder. So chega esika bana ba. Sobald die ankommen und Kinder sind, dann sind die mit allen befreundet. So moi. Donc voilà. Donc yo kozalwa bana mike bazala te na ngambo wana. In diesem Punkt wie die kleinen Kinder. Mais zala sélectif. Aber du musst wirklich auswählen. ABC Gédéon ba kene bitumba. Gott sagte zu Gideon, geh zum Kampf. Mais Gédéon a pris, je crois son la mémoire bien, beau tenir la rigueur. Je crois, à ce qu'il d'abord 32 000 soldats. Ich glaube am Anfang 32 000 personnes. Hat er 32.000 mitgenommen. Und Gott sagte, das sind zu viele. Sélection. Und er hat angefangen zu wählen. Il y a Liboso, je crois, 20 000 bakendagi. Zuerst sind, glaube ich, 20.000 gegangen. Après, habité Bazara et Belé. Die waren immer noch zu viele. Après, bah, au Tigalavara, 300. Am Ende waren es nur noch 300. De 32 000 Von 32.000 zu 300. Na 300 d'apesi bango victoire. Und er hat ihnen den Sieg gegeben mit 300. Donc Nzambaza sélectif. Gott ist jemand, der wählt. Apunaka. Gott wählt. Jesus. Jesus. Alors il y a combien d'équipes Lingomba Jesus, il y a combien de membres? Die Gemeinde von Jesus, wie viele Leute hat er sich? Et bandaki na 72 membres. Es hat angefangen mit 72. Église am Nene en Allemagne. Also in Deutschland wäre das schon eine sehr große Gemeinde. C'est une église am Nene. Wenn man 72 Leute hat.
70. 72. Mais il a sélectionné. Aber hat gewählt. Und er sagte, wer mit mir weitermachen möchte, er soll mein Fleisch essen und Blut trinken. Il voulait justement à sélectionner. Er wollte wählen. Babi que 60. Und 60. Bakimi. Die sind gegangen. Babi non, c'est pas possible. Nein, das ist nicht möglich. Nee, das ist nicht unser Niveau. 60 baké. Und 60 sind gegangen. Normalement, fagas asukisawana. Und er hätte auch damit auch beenden können. Atikane 12. Er war ja nur noch mit 12. Aber Jesus sagte, habitez. Nein. Und ihr, warum seid ihr geblieben? Ihr könnt auch nachgehen. Petrus sagte, wohin sollen wir gehen? C'est toi qui as le parole de vie. Du hast doch die Worte des Lebens. Du bist doch das Brot des Lebens. Du bist das Wort des Lebens. Wohin sollen wir gehen? Et c'est pourquoi, bien dans le Seigneur, so blieb mit 12. Donc il a sélectionné 12. Er hat diese 12 ausgewählt. Donc Nzambo ya yo aza sélectif na ba relation, mais yo lingo le kanzam. Dein Gott ist wählerisch bei Beziehungen und du möchtest mehr als Gott sein? Du wirst sterben. Du wirst vor deiner Zeit sterben. Nzambo ya yo da sélectif. Dein Gott wählt. Mais yo lingo le kanzam. Aber du willst dann mehr als Gott sein. Batu tuba ba yonde. Alle sollen wissen, du hast Kontakt. In allen Gruppen musst du Mitglied sein. Du wirst schnell sterben. Du sollst nicht noch mehr Liebe haben als Gott. Ich bitte dich. Weil Gott selbst ist die Liebe. Aber du kannst nicht mehr Liebe haben als Gott. Gott wählt. Donc c'est pourquoi tu parlais ici relation. Deswegen haben wir über die Beziehungen gesprochen. Das kann auch eine Quelle des Kampfes. Voilà. Alors, dimanche passé, tu tovandaki likolo ya caractère. Wir haben auch gesprochen über Charakter. Et ça, deuxième sous-point, toujours sur point sur choix na décision. Das ist der zweite Punkt über die Wahlen und Entscheidungen. Bon, tu as la deuxième source na biso, choix na décision. Wir sind immer noch in zweiten Quelle. Mais deuxième sous-point des ali caractère. Und der zweite Punkt ist Charakter. Donc na caractère, tu vandaki mingi likolo ya langage. Charakter haben wir uns befasst mit die Sprache, also wie man redet. Man muss wissen, wie man redet. Parce que munoko za nango mukanda Jacques et benyango moto, avec la langue c'est un feu. Weil die Lippen, die wir haben, die Bibel nennt es in Jakobus auch Feuer. Verset to pia ki moto zonga susimeat. Wir haben die Verse gegeben, wir können es nicht alles wiederholen. Donc, Bible obi na Jacques ndenge moto ka ya mukie. Ekoko tumba zamba munene mubimba ndenge pe munoko ka mukie oyo mambra mukio na nzoto eko tumba tumbima mabote tumbi ville mubimba. Die Bibel sagt, so wie ein kleines Feuer ein Wald verbrennen kann, so kann auch diese Zunge, das nur ein kleines Glied ist, Familien zerstören und vieles anrichten. Und mit deinem Charakter, wenn du jemand bist, der nicht seine Zunge hütet, dann musst du wissen, du wirst dir auch viele Kämpfe ziehen. C'est très important. Das ist wichtig. Est-ce que moi si un pasteur nanga me disait en Afrique na bané 93 Die Frau von meinem Pastor hat zu mir damals in Afrika immer gesagt, azalo bananga il faut yekola ko batela salaga ming matoy ko salaga munoko. Die Frau von meinem Pastor hat immer gesagt, benutze oft deine Ohren, aber wenig deinen Mund. Elle me disait ça toujours. Das hat sie immer wieder wiederholt. Cette femme-là, je ne sais pas où elle est maintenant. Ich weiß nicht, wo sie heute lebt. Isabelle. Elle s'appelait Isabelle. Die hieß Isabelle. Je ne sais pas elle est où. Ich weiß nicht, wo sie jetzt heute Partout, elle allait te saluer na komba Yesu. Aber überall, wo sie sich befindet, begrüße ich sie wirklich im Namen Jesus. Voilà, donc faut que ça min matoi munoko mukie. Du sollst mehr deine Ohren benutzen, aber deinen Mund weniger. C'est très important. Das ist wichtig. La Bible dit aussi que mutoyo azosala munoko ne malamu azobatela molimo na ye. Weil die Bibel sagt auch, jemand, der seinen Mund bewahrt, der bewahrt auch seine Seele. Vous imaginez l'impact ya munoko. Könnt ihr euch vorstellen, was für einen Impact das hat? Ozobatela muna molimo na yo. Weil du bewahrst dadurch auch deine Seele. C'est très important. Das ist wichtig. Donc tobaki souke je vais ça gala à rappeler en que une réponse douce calme la fureur. Und wir haben gesagt, dass eine sanfte Antwort auch den Wut auch
besänftigt. Mutakoya na kanda na aina décision contre yo mais le lenge na yo le lenge munoko na yo se comporter obi ko lembisuno makam. Jemand kann mit Wut zu dir kommen mit einer Entscheidung, aber so wie du antwortest, das verändert schon die Sache. Na mutonga baye mbala moko tu na déjà ki nonga makasi ya baye la lembi. Und derjenige wird dann auch schon geschwächt sein. Polo lengo okay omemeli munoko na yo. So wie du das geführt hast. Okay na ndenge ya pete. Du hast das leicht geführt. Elembisi kanda. Und er ist nicht mehr wütend. Parce que papier na libende se kutani makele oyo kana pina. Weil wie gesagt, wenn ein Blatt auf Metall kommt oder auf Eisen, das wird keinen Lärm verursachen. Mais libende na libende se kutani e sala bon. Aber wenn Eisen auf Eisen kommt oder auf Metall, dann macht das Lärm. Très important. Das ist wichtig. Na pie bino exemple na ngai na aéroport ya Zaventem na Bruxelles biskato na okay na mwasi na bana na Congo. Ich habe euch ja das Beispiel gegeben von unserem Flug, als wir nach Kongo geflogen sind mit der Familie in Brüssel. Alors l'eau est comme qui to bogoli kana ba sac d'eau alors que toi là qui biso nyonso chacun na bana na ba sac d'eau to tondisa biloko. Sac d'eau mo en tout cas minimum ya ka na ba 8 à 10 kilos. Und das Gesetz hieß, man darf nicht mehr mit Rucksäcke, obwohl wir alle Rucksäcke hatten. Und jeder von uns hatte mindestens 8 Kilo in dem Rucksack. Das waren wichtige Dinge. Très important, das waren auch Medikamente, Malaria, Medikamente gegen Malaria, Fieber, Husten. Weil im Kongo kosten gute Medikamente sehr teuer. Und die günstigen Medikamente, die lassen immer zweifeln. Alors, là, tu commis na porte wana, poto que nous coûte en avion, tata wana temaki abi botana droit que na ngote mais to bondelier azaki na prêt à kitsa mutema. Und der Mann sagte eigentlich, man darf nicht mit diesen Rucksäcken, aber war bereit auch wirklich uns da durchzulassen. Und wir hatten gebeten und er hat es akzeptiert, auch zuzulassen. Du coup, il y avait une dame qui nous a accompagnés avant dans la Belgique. Und da war eine Frau, die uns begleitet hat, die wohnt in Belgien. Na yebite qui prévite ngamo biska na yaki na bano lela na mutema. Abandi ko menacer ta garde wan tata wana na malobo kondimate. Und diese Frau hat angefangen, diesen Mann wirklich mit ihm zu diskutieren und ihn auch anzumachen, sagen wir mal. Was denkst du? Er hat angefangen, viel zu reden. La Bible dit. Die Bibel sagt. Wenn du mit einem Feind wandelst, dann sei vorsichtig auf deine Worte. Er kann dich dadurch festnehmen. Und der Mann sagte so, wie du das jetzt hier gesagt hast. Keiner geht mit dem Rucksack. Und alle Rucksäcke sind geblieben. Obwohl sehr wichtige Dinge da drin waren. Mes frères, tu comment na Congo to somba ba kisi, écoute biso mbongo ebele ba kisi, ya ba malaria, ya ba kusukosu, ya ba fièvre. En tout cas, tu dépenses qui ataba, tina ba $300 et bimaki. Und liebe Geschwister, im Kongo haben wir nochmal alle Medikamente gekauft, von Malaria, von den Kindern, Fieber und alles. Das hat uns fast $300 gekostet. Alors que tata on ndima ki na bon, alors ki ba wabo ke na bana bon. Nga oh, kuta ndima ki bon, ça va bana ba le kana ba sac mais bo longola ta sac moko, ndima ki kuta donc alembisela biso makam mais a changer maman comme na kanda, c'est fini. Muta convaincre ga gisut. Und dieser Mann hatte eigentlich gewollt, dass wenigstens die Kinder mit die Rucksäcke rein dürfen. Aber am Ende sagt er, keiner geht mit Rucksack. Wegen die Worte. Halleluja. Amen. Wir sollen lernen, unsere Worte zu hüten. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Wir sollen wirklich lernen, unsere Worte zu hüten. Donc, ce qui caractère na yo za mutu, la langue facile, mais kako se retenir. Und wenn du jemand bist, der halt schnell redet, dann versuch dich da zu beherrschen. Und bete auch zu Gott, dass er dich ändert. Wir alle haben Schwächen. Und der Vers sagt, vers la perfection. Wir neigen uns langsam zur Vollkommenheit. En français, nous tendons vers la perfection. Donc,
Wir sollen zu Gott flehen. En tout cas, souder mon okolanga. Dass wirklich meinen Mund beherrscht. Amen. Amen. Wali pense to fungula ki to dimanche passé. Ça von letzten Sonntag. Tozo continuer Wir justement. Weiter. On est toujours sur les caractères aujourd'hui. Wir sind immer noch im Charakter heute. Ja, to vandi kana thème ya jour sous thème ya les caractères. Und wir machen dann immer noch weiter mit dem Charakter. Tozo continuer toujours sur les caractères. Und wir machen da auch weiter. Point mususu tozo ba eko za la source ya bitumba na biso na ba caractère na biso. Ein anderer Punkt, dass in unserem Charakter ein Kampf sein kann. Ezali bato baza na sens ya réparation te. Totangi Luc chapitre 19 verset. Das sind Leute, die nicht wissen zu reparieren. Da lesen wir Lukas. Luc 19:8. Wir lesen in Lukas 19 Vers 8. Luc 19:8. Luc 19:8. Lukas 19 Vers 8. Voilà, la Bible dit. Oh, non, on va changer. Luc 19:8 n'attend na kombo na Yesu. Mais Zachée 8 à 9, hein, t'en as 9. Und 9 auch. Mais Zachée se tenant devant les seigneurs, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends les quadruples. 9. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Amen. Tu as vu cela, Zachée? Wir kennen die Geschichte von Zachäus. Tata moko mukuse boy, azaki précepteur d'impôt, donc asala na douane. War Zöllner, war klein von Gestalt. Oui, bata ba douane bamona mbongo mingi na maboko. Die Leute im Zoll, die haben viel Geld. Parce qu'il y a la corruption, il y a tout alors. Weil es gibt viel Korruption. Alors il ngako kutana Yesu. Wollte Jesus sehen. Il a décidé de faire kutana Yesu. Und hat entschieden, ich möchte Jesus sehen. Boy biswara amataki na nzete. Ihr kennt die Geschichte, er stieg auf einen Yesu atelemaki ebise kita. Jesus blieb stehen und sagte, komm runter. Bakena ndaku na ye. Er ging zu seinem Haus. Ebise Yesu boy. Und er sagte zu Jesus. Azuba deso abi Yesu. Er traf die Entscheidung. Na sai bat mabe mingi. Ich habe vielen Leuten dieses angetan. Parce que bato balekela bato na oui eloko faut futa 5 € abina o 10 €. Also es war jemand, der zum Beispiel, du musst 5 € zahlen, er sagte zu dir 10 €. Alors absi Yesu na sali mabe mingi. Er sagte zu Jesus, ich habe viel Böses getan. Bdo ba magui, ba malhonnêteté na sali. Es gab viel, was nicht korrekt war. Mais na lobi bato nyonso na sala na lekela bango na bambongo ba malhonnêteté na lekela bambongo. Na ozongsa ngo fois 4. Und allen, die ich irgendwie betrogen habe, möchte ich das Vierfache zurückgeben. Und Jesus sagte, heute ist einem Haus Heil gekommen. Es gab nämlich etwas Wichtiges, was seine Heilung, seine Rettung blockiert hat. Und Jesus sagte, heute kommt Heil in deinem Haus. Liebe Geschwister, in deinem Charakter, il faut un sens et réparation. Du musst auch wissen zu reparieren. Wenn etwas nicht gut war, dann mach es wieder gut. Wenn du weißt, dass du das falsch gemacht hast, dann mach's wieder gut. Mach's wieder gut. Wir können auch heute anfangen. Wenn du weißt, dass in einer Sache du wirklich schuldig bist, dann machst du wieder gut. Manque ya esprit ya réparation de bonange ezali kozala moko na source ya bitumba na yo. Weil das kann auch eine Quelle deines Kampfes sein, wenn du nicht weißt, wieder gut zu machen. Mutako bombelo en ya libela. Und jemand ist einfach für immer jemand, der hat einfach Hass gegen dich. Et pour réparer ça, weil du nicht wieder gut machst. Du hast nicht wieder gut gemacht. Kolinga te makambe leka kana mupepe nengo wana. Wisst ihr, man soll nicht wollen, dass etwas einfach so, ach komm, wir lassen es einfach so. Mwana na ngai mama Karo alobaka na ngai. Mama Karo sagt immer. Oui. Mama na ngai na nzoto, mwana na ngai na molimo. Meine Mutter im Fleisch, Kind im Geist. Boyebelo ona alobaka mingi. Ihr wisst, was Mama Karo oft sagt? Abaka kati na mutu. Das Innere eines Menschen.
C'est très important. Das ist etwas sehr Wichtiges. Das Innere eines Menschen. Niemand weiß, was im Inneren eines Menschen vorgeht. Du siehst jemanden, mit dem ihr lacht. Mais biloko sala ye obongi o réparate ndeko eloko wana na motema ne vanda nango. Und vielleicht hast du jemandem mal etwas angetan und du hast es nie wieder gut gemacht, aber derjenige hat es vielleicht immer noch im Herzen. Und du weißt nicht, was der hinter dir macht. Weil du hast ihm etwas mal angetan. Und er ist nicht davon rausgekommen. Hättest du es aber wieder gut gemacht, dann wäre es vorbei. Du sollst nicht wollen, dass einfach irgendwas so vorbeigeht. C'est très important. Das ist wichtig. In den Beziehungen mit meinen Freunden. Da gab es einen Fehler, was hätte nicht passieren sollen. Das heißt, zwei Freunde, die sind dann seitdem ein bisschen in Verwirrung gekommen, die beiden. Das hatte mit mir nichts zu tun. Das hat rien à voir. Das hatte mit mir nichts zu tun, das waren die zwei Freunde, die was gegeneinander hatten. Aber etwas, was ich gemacht habe, wurde mir im Nachhinein klar, hätte ich lieber nicht machen sollen. Und ich habe gemerkt, dass seitdem die zwei sich noch mehr getrennt haben. Als ich nach Kinshasa ging, na un ami à moi, le pasteur Francis. Da war ich mit einem Freund von mir, der Pastor Francis. Wir haben diesen Freund dann angerufen, der ist gekommen. Na Pastor Francis, aber der Pastor Francis, der wusste auch nicht, was ich da eigentlich geplant oder vorhatte. Na réparé und ich habe das wieder gut gemacht. Und ich habe zu ihm gesagt, bitte verzeih mir, das war nicht richtig. So wie ich das geführt habe, hätte ich nichts tun sollen. Parce que je n'avais rien à voir, mais et tant que moi, und wenn ich euch auch wirklich erklären könnte, was das ist, das war eigentlich kein Fehler. Ich möchte euch einfach die Details ersparen. Aber es war kein Fehler, nur so wie ich das geführt habe, hätte ich einfach nicht. Aber als ich festgestellt habe, dass dadurch die beiden noch mehr getrennt wurden, die waren schon getrennt. Aber was ich gesagt oder getan habe, hat noch 1 Kilometer Trennung hinzugefügt. Und ich sagte, ich bin ein Kind Gottes. Ich kann nicht beitragen, dass die Leute sich noch mehr trennen. Was ich gemacht habe. Das haben sie wieder zusammengeführt und sogar das weggetan, was die hatten vorher. Wir haben gesprochen. Ich habe die wirklich um Verzeihung gebeten. Und die Liebe ist reingekommen. Und die sind wieder zusammen. Frieden. Und das hat mir Freude gemacht. Pasteur Francis, tu as mon cher, und der Pastor Francis sagte mir, ich konnte mir das nicht vorstellen, dass du sowas machst. Und er hat mich als Diener Gottes betrachtet. Mais moi je me considère serviteur inutile. Aber ich habe gesagt, ich bin ein unnützlicher Diener. En tout cas, Moussa certainement il a appris quelque chose parce que a été surpris. Und dieser Pastor, der war so verwundert von der Tat, was ich gemacht habe und sagte, niemand hätte ich das glauben können, aber ich sagte, ich bin ein unnützlicher Diener. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister, du musst wissen, manque à réparation. Wenn du nicht wieder gut machen kannst, du kannst Ewigkeit einen Kampf mit jemandem haben. Mais 5 minutes à réparation. Aber wenn du dir 5 Minuten nimmst, etwas gut zu machen. Etwas, was 10 Jahre halten könnte, das ist in dem Moment weg. Parce qu'en fait, diable a subi ska obata mate. Weil Satan hat nirgends, wo er sich verstecken kann. Réparation et bukaka zala ya Satan. Wieder gut zu machen, zerstört das Netz von Satan.
Po diable azoka ba promo lokola moi zala na ye bisika ya vandi ya robata maka wana abanizo ko opérer. Für Satan ist das, wenn zwei Leute etwas haben und nicht aussprechen, wie ein Netz, wo er sich draufsetzt, wie ein Vogelnetz, wo er sich draufsetzt und da bringt er dann die Kämpfe. Mais réparation et bouki zala wana. Wenn du es aber gut machst, dann wird das zerstört. Ça casse les nids de l'ennemi. Das zerstört direkt das, was von und er hat nirgends, wo er sich verstecken kann. Mais quand il n'y a pas la réparation, macht man etwas nicht gut, dann kommt Satan immer, um sich zu verstecken. Wenn man am Morgen ein Problem hat, da kommt er immer wieder mit der alten Sache zurück. Man diskutiert wegen Brot, aber die Sache von 2 Jahren kommt wieder auf den Tisch. Aber wir diskutieren hier über das Brot, weil die Sache war nie weg. Il faut que d'abord réparer. Man muss lernen, wieder gut zu machen. Gott soll uns wirklich die Kraft geben, das Herz zu geben, wieder gut zu machen. Um etwas wieder gut zu machen, muss man wirklich alles weglegen. Ich habe viele Erfahrungen in diesem Punkt. Wenn du etwas nicht gut machst, dann kannst du 20 Jahre sein und du hast immer noch Krieg mit jemandem. Amen. Bobili solo Esaú na ndeko na ye Jacob. Ihr kennt die Geschichte von Jakob und Esau. Na musika tangu Jacob ayoki mukolo agina bana ne na mwanza basi na bana ayoki ke Esau azoya panique. Jakob sah von weitem, dass Esau kam. Er war mit seinen Kindern und seinen Frauen. Aber es kam Panik. Obwohl, das war schon lange vorbei. Aber das hatte immer noch Wirkung. Jakob hat schon geheiratet. Schon Frauen. Er hatte Frauen, die er geheiratet hat und die man ihm gegeben hat. Schau mal, wie viele Kinder. Aber die Sache mit Esau, da es nicht zur Aussprache kam, gab es immer noch die Wirkung davon. Er ging. Il a appris que Esau a joué. Und er hat erfahren, dass Esau kommt. Il y a une terrible panique. Es war wirklich schrecklich für ihn in dem Moment. Panik. Aber als er sich mit seinem Bruder begegnet hat, als erstes wollte er es erstmal wieder gut machen. Er wollte erstmal Frieden haben in dieser Sache. Weil er wusste, sonst wird er sterben. Er hat es gut gemacht. Il faut un sens à réparation. Man muss wissen, etwas gut zu machen. Donc toujours le la source à combat spirituel. Wir sprechen über die Quelle des geistlichen Kampfes. Tout ça n'a point à caractère. Charakter. Pour le combat réparation na kata caractère am. Weil gut zu machen gehört auch zum Charakter. Ça na tout na caractère na yep na réparer nete. Es gibt Leute in seinem Charakter, die machen nichts gut. Donc ata bambi on zete. Auch wenn man die schlägt. Donc ils ont kebita bakisi zuzu. Er kann sogar noch mehr zuschlagen, aber gut machen ist nicht sein. O leli gut nde o pesa sukanda. Und sagst du etwas, dann machst du ihn sogar wütend. Donc, réparation. Es gibt Leute, die wissen das nicht, wieder etwas gut zu machen. Aber ich bitte dich, wenn man das nicht hat, etwas gut machen zu können, es ist auch eine Quelle eines Kampfes. Du wirst dir selbst viele Türen schließen. Weil das wird immer schreien in dem Herzen des anderen. Du kommst mit anderen Sachen, aber die Sache schreit. Donc, une petite expérience dans un ministère. Diese Erfahrung habe ich im Dienst. Donc, vraiment, je me suis engagé à réparer. Und ich möchte etwas gut machen, wenn ich weiß, dass es nicht gut ist. Dann mache ich es gut. Quand vous réparez, vous cassez les nids du diable. Wenn ihr etwas gut macht, dann zerstört ihr auch das Netz von Satan. Er weiß sich und er kann sich dann nicht mehr verstecken. Amen. Amen. Genèse 9, 3, 9. 1. Moses 3, Vers 9. Nee, 1. Moses Kapitel 3, Vers 9. Genèse 3, 9. Natanga na kombo na Yesu. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, qui es-tu et où es-tu? Amen.
Da rief Gott, der Herr, den Menschen und sprach, wo bist du? Où es-tu? Wo bist du? Mutu, batiaki na jardin. Der Mensch lebte im Garten. Mais bazao kutana nzambe chaque jour. Täglich haben sie sich mit Gott getroffen. Mais jour on est comme ya kokima, comme ya kobata mabata. Aber an dem Tag hat er sich versteckt. Nzamba tuni nzamba lobi abisi mobali Adam où oza wapo où es-tu? Und Gott sprach zu Adam, Adam, wo bist du? Où es-tu? Oza wapi? Wo bist du? Comme ya kobata mandengeni. Wie kommt es, dass du dich jetzt versteckst? Mes frères, à cause ya nini? Aufgrund von was? Il y a curiosité. Neugier. Alléluia. Amen. Nzamba bango na jardin. Gott setzte sie im Garten. Mwasi na mobali. Mann und Frau. Nyonso kitoko. Alles war schön. Bazanga eloko te. Den hat nichts gefehlt. Vie ya kitoko. Schönes Leben. Otokobenga paradis terrestre. Irdisches Paradies. En paix. In Frieden. Maladie te. Keine Krankheit. Liwa eza te. Kein Tod. Nzala eza te. Kein Hunger. Koswana eza Kein te. Streit. Tala vie ya ndenge wana. Schau mal so ein Leben. À cause ya kaka abina bango bolia na bino nyonso me oyo kosimba. Gott sagte, ihr dürft von allem essen, aber nur von das sollt ihr nicht berühren. Mais à cause ya curiosité. Aber das war wegen der Neugier. Curiosité. Neugierig. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Et kombi ya kokima. Und jetzt ist das zu verstecken. Mutaki na paix asu na paix te pas kombi ya kokima ki. Jemand, der Frieden hatte, hat auf einmal keinen Frieden mehr, weil er versteckt sich. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Curiosité ekozala moko ya source ya bitumba na yo. Neugier kann auch ein Kampf in deinem Leben sein. En voulant tout savoir. Immer alles wissen zu wollen. Ça peut détruire ta vie. Das kann dein Leben zerstören. Curiosité. Neugier. En voulant tout savoir. Alles wissen zu wollen. Ça peut détruire ta vie. Das kann dein Leben zerstören. Verset moko lobi na mukanda ya Pierre. Es gibt ein Vers im Buch von Petrus. Que chacun s'accroche à sa vocation. J'aime ce verset. Ich mag diesen Vers, das sagt, jeder soll sich an seiner Berufung festhalten. Je suis désolé. Aber leider. Le verset, je n'ai plus dans tête. Ich habe es nicht vorbereitet. Ich habe es jetzt auch nicht genau im Kopf, wo genau das ist. Mais nabi que ça na Pierre. Ich weiß nur, dass es in Petrus. Que chacun s'accroche à sa vocation. Jeder soll sich an seine Berufung en faisant cela, vous ne broncherez pas. Indem ihr das macht, werdet ihr auch nicht abkommen. Mon verset lobby. En faisant cela, vous ne broncherez pas. Moko à s'accrocher na vocation na ye. Amen. Ce que ça la bongo pour quoi ça m'a dit. Amen. Ça c'est Pierre, je le mission. Das sagt uns Petrus. De engol banin. Möchte sagen. Do moko akipe makambu na ye. Jeder soll sich seine Dinge kümmern. Kipe vi na yo. Jeder soll sich sein Leben kümmern. Kipe santé na yo. Deine Gesundheit. Kipe vi ya mwasi na yo, ya bana na yo, ya mobali na yo, ya ndaku na yo. Kümmere dich deinen Mann und deine Frau und deine Kinder. Kipe avenir ya vi na yo. Kümmere dich deine Zukunft. Verset lobby en faisant cela. Die Bibel sagt, indem man das tut. Soki oko se comporter bongo. Wenn du dich so verhältst, oko zana bitumbate. Hast du keine Kämpfe. François dit en faisant cela vous ne brocherez pas. Oko isamate. So wirst du nicht fallen. La curiosité. Die Neugier. Ah mais mbumango pe nzamba lobaki mbumango pondre mais mbumango zana yana spea. Ja, diese Frucht hat zwar Gott gesagt, wir sollen nicht essen, aber die sieht so schön aus. Bestimmt ist das innerlich sehr lecker. Ach, ich probiere es jetzt einfach. Curiosité. Neugier. Dieu a dit, Gott sagte, ne touchez pas. Nicht berühren. Ach, mach doch nichts, ich probiere jetzt einfach diese Frucht. Finalement, letztendlich, haben die das auch gegessen. Und da stehen wir heute, wir alle. Und da steht die Welt heute. Aufgrund von dieser Neugier. Schaut mal, wo wir heute stehen. Krankheiten, Pandemie. Ebola, Coronavirus kam und Leute wussten nicht weiter. Nyonso ezalaki na calendrier te. Alles war gar nicht geplant bei Gott. Ezalaki na calendrier te? Gar nicht. Kaka curiosité muteme makambo. Aber die Neugier hat das alles geführt. Ma maladie ekoti.
Es kam Krankheiten. Liwaye. Tod. Kobomanaye. Mord. Kaka curiosité. Aufgrund des Neugiers. Et là, es ist etwas Kleines. Aber es hat uns all diese Kämpfe geführt. Schau mal, wo die Welt heute ist. Aufgrund von Neugier. Du sollst das nicht essen. Point barre. Fertig. Gott sagt, du sollst das nicht tun. Point barre. Fertig. Gehorch einfach die Stimme Gottes. Nein, ich will es jetzt einfach mal versuchen. Ich mache es jetzt einfach. Schau mal, wo wir heute stehen. Curiosité. Neugier. Kind Gottes. Wenn du neugierig bist, bekämpfe das. Da musst du erkennen, dass es vom Feind ist. Es gibt Leute, die es gibt Leute zum Beispiel, die telefonieren mit jemandem und haben noch jemand drittes in der Leitung, der alles mithört quasi, ohne dass der andere das weiß. Curiosité. Das ist auch Neugier. Einmal war ich sehr traurig, das war ein Bekannter, der ist auch Diener Gottes, den ich wirklich sehr respektiere. Der hat mir erzählt mit seiner Frau. Die haben mit einem Familienmitglied telefoniert. Also dieses Ehepaar hat mit einem Familienmitglied gesprochen. Nachdem die aber aufgelegt haben, hat der andere nicht aufgelegt und somit hat er alles mitbekommen, was die nach dem Gespräch noch zu Hause so gesprochen haben. Und was sie aber gesprochen haben, war gegen denjenigen, mit dem sie vor kurzem telefoniert haben. Also habt ihr das verstanden? Und die wurden verletzt, weil die haben alles mitbekommen, was die über ihn gesagt haben. Und ich habe gefragt, aber wenn jemand vergisst aufzulegen, warum legst du dann nicht auf? Wieso musst du wirklich dranbleiben, um alles mitzuhören? Wenn ich zum Beispiel mit dir telefoniere und ich kann nicht auflegen. Je dis bien 1%, 1000%. Ich sage wirklich jedes Mal und das sage ich zu 1000%. Wenn ich zum Beispiel mit jemandem telefoniere und ich bin am Fahren, am Steuer, und ich kann in dem Moment jetzt nicht dran am Handy oder so und jemand ruft mich an, ich gehe dran, dann sage ich immer, ich kann jetzt nicht auflegen, weil meine Hände gerade beschäftigt sind, leg du auf. Das sage ich immer. Und wenn ich sage, leg du auf, das heißt, weil ich kann nicht auflegen, das heißt, deswegen bitte ich dich aufzulegen. Weil ich mag es nicht zu neugierig zu sein. Oder unbedingt zu hören, was die jetzt sagen. Du wirst dein Herz wirklich zerstören. Proverbe 4:23. Was sagt uns denn Sprüche 4, Vers 23? Garde ton cœur plus que toute autre chose. Bewahre dein Herz mehr als alles andere. De lui viennent les sources de la vie. Denn daraus kommt die Quelle des Lebens. Proverbe 4:23. Sprüche 4:23. Batela motema na yo koleka biloko nyonso. Bewahre dein Herz mehr als alles andere. Source ya bomoi na yo. Weil die Quelle deines Lebens kommt daraus. Wenn dein Herz gebrochen ist, dann kann auch alles andere nicht gut laufen. Dann wird das nicht gut laufen. Auch wenn die anderen Sachen in deinem Leben nichts damit zu tun haben, es wird auch nicht mehr funktionieren. Weil dein Herz ist ja schon gebrochen. Dein Herz ist verletzt. Deswegen sagt die Vers, bewahre dein Herz mehr als alles andere. Wenn du jemanden einfach mithören lässt euer Gespräch. Und derjenige weiß aber nicht, dass er mitgehört wird. Und derjenige fängt an, schlecht über andere Leute zu reden. Und du hörst alles mit. Das war's. Na siècle oyo toza nango ya telefone Android, telefone Smartphone, ezosalama mingi. Und diese Sache diese Generation mit Android, mit Smartphones, das passiert so oft, dass jemand mitgehört wird. Generation Internet. Diese Generation mit dem Internet. Ezosalama mingi. Das passiert oft.
Ochi muninga n'écoute. Curieux, oyoka makambo. Mutatindi liyo tamza, tindi liyo voice. Oder jemand schickt dir eine Voice-Nachricht. Allez, yo, partagez. Und du schickst diese Voice-Nachricht an andere weiter. Mutatindili yo tama ngalobi nanga ko ebisete ya po tindili mutu mususu yoka effacer yoka mo effacer yango. Das passiert sehr oft, zum Beispiel jemand schickt dir eine Voice-Nachricht, du hörst das und schickst das direkt andere Leute weiter und sagst, hör mal, was der mir geschickt hat, was der mir gesagt hat. Hör dir das an, aber niemand sagt, ne, lösch das dann direkt. Und so geht das dann weiter. Nzoka yepe le razu yango yepe asali ka ndenge yo sali yepe atindili mutu effacer yango mbangu. Finalement mutu moko effacer yango zate. Und genau so geht das dann weiter, das wird immer weitergeleitet, die Voice-Nachricht. Niemand, und das verbreitet sich. Epanzani partout. Überall wird es verbreitet. Les frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Faut faire attention à curiosité. Man muss aufpassen mit Neugier. Ezali moko ba source ya combat spirituel. Das ist wirklich eine Quelle des geistlichen Kampfs im Leben eines Menschen. Moni mutu aki na vie bien à jardin. Jemand hatte ein gutes Leben im Garten. À cause de curiosité. Aufgrund von Neugier. Olingo yeba nyonso. Olingo yeba nyonso. Du willst alles wissen. Olingo yeba nyonso sur vie ya mutu. Du willst alles wissen über die Leben der anderen. Oyeba nyonso si ndaku famille wana. Du willst alles wissen über die Familie. Oyeba nyonso likolo batu wana. Du willst alles über die anderen immer wissen. Manche Dinge, die du lieber hättest nicht wissen müssen, das zerstört dein Herz. Weil du wusstest nicht, dass sowas auch drin war. Du wusstest nicht, dass dein Name auch mit war. Und das zerstört. Liebe Geschwister. Ich kümmere mich um mein Leben. Selon Pierre Alobi, que chacun s'accroche à sa vocation. So wie Petrus sagt, jeder soll sich an seine Berufung binden. En faisant cela, vous ne brocherez pas. Weil dann werdet ihr nicht sündigen. Wir wohnen hier in Duisburg. Ich höre nur, es gibt Gemeinden in Duisburg. Und viele fragen mich immer, kennst du diese Gemeinde, die ist auch hier in Duisburg, aber ich kenne es nicht. Und manche denken, ja, das ist doch arrogant. Aber ich weiß es nicht. Je ne connais pas que l'église est à Duisburg. Ich weiß es wirklich nicht. En tout cas, na bombe noté die curiosité. Naza délivré. Und ich möchte ehrlich sagen, was Neugier angeht, da bin ich wirklich befreit. Dieser Dämon hat in mir keine Macht. Je ne veux pas être prétentieux que ngande te, mais le bon domaine mususu nazo bunda makambo mususu nzamba délivrenga to nzambe a pesanga makasi, mais na domaine na curiosité mes frères et sœurs. En tout cas, na longo na désiré. Und vielleicht in anderen Punkten kämpfe ich noch, aber mit die Neugier, das habe ich besiegt. Je refuse je refuse. Ich vermeide es sogar über andere zu wissen. Weil ich brauch's nicht. Je n'ai pas besoin. Ich brauch's nicht. Voilà mon frère dans les Seigneur. Das ist das, liebe Geschwister. Curiosité de comme ici sur place toi. Neugier sind wir heute da, wo wir sind. Famille wana, pourquoi? Diese Familie, wie sind die? Was machen die? Aber warum? Bana combien? Wie viele Kinder haben die? Oh, moi aber dieses eine Kind gehört doch gar nicht dieses Ehepaar. Aber dieses eine Kind, das sieht den Eltern gar nicht ähnlich. Das ist bestimmt von einem anderen. Aber was bringt dir das Ganze? Kümmere dich um deins. Kümmere dich um dein Haus. Die brauchen dich. Alléluia. Amen. Donc la curiosité. Ezali moko ya ba source ya bitumba. Das ist eins der Quelle der Kampf. Soko zaka mutabiloko wana. Wenn du sowas hast oder wenn du dich da befindest. Oko sobi ti lelo ozo vivre bien même ko ozo kozokisa mutema no po na oko yoka makambo ifalaki pa matoyo. Wenn du bis jetzt gut lebst, aber irgendwann wirst du verletzt sein, weil du wirst Dinge hören, die du nicht hören solltest. Es gibt manche Fernsehsender oder so, oder etwas kommt im Fernsehen, da steht zum Beispiel nicht unter 18. Donc il va dire que moi na kota la muta na c'est à 18 ans. Es gibt dann, haben wir oft gesehen, da steht nicht unter 18. Warum? Weil manche Inhalte, die sind nicht in deren Niveau. Das kann dein Leben zerstören. Genauso wie im Leben der Kinder Gottes. Es gibt Dinge, die möchte ich nicht wissen.
Na Congo balobi. Im Kongo sagt man. Babetaka lisolo ya sapatu te bisika muto akata na makolo azali. Im Kongo sagt man kann nicht über Schuhe reden, wenn da einer ist, der keine Beine hat. Der wird verletzt werden. Du kannst nicht sagen, ich habe einen Schuh gekauft. Die sind so schöne Schuhe, die sind reduziert worden. Ich habe die direkt gekauft. Und vor dir ist jemand, der hat nicht mal Beine. Das wird ihm nicht gefallen. Weil er hat nicht mal Beine. Das wird nicht verletzen. Hätte ich auch Beine und Füße, hätte ich auch kaufen können. So ist das. Ndenge moko ezana biloko mosusu ya prévite mato ino yoka yango quel que soit âge oza nango tika kaka eleka ndenge wana. Es gibt Dinge, die sollst du lieber nicht hören, lass es einfach. Eko blessé toute ta vie. Das wird dir dein ganzes Leben verletzen. Tamena yoka nanga te. Lieber ich höre das erst. Ozana pe. Hast du Frieden? Na yoki te. Ich weiß es nicht. Engo ba ke na yebi yango te. Das heißt, also wenn ich es nicht höre, dann weiß ich es auch. Na ko penser nango te po na yebi kutu. Ich kann auch nicht daran denken, weil ich es gar nicht weiß. Alléluia. Amen. Hallo? Point mususu tozolobela na ba caractère Punkt zu Charakter mutu makasi tetites ist auch Sturheit. Mutu makasi Sturheit. Jonas chapitre 1 1 tina 4. Jonas 1 bis 4. Bogotanga bokomaka bogotanga si. Ich bitte das nur zu notieren, dann könnt ihr später lesen. Tomo lisolo ya Jonas. Die Geschichte von Jonas. Nzamba tindie. Gott schickt ihn. Kende na Ninive. Geh nach Ninive. Libota na babungi nzela. Dieses Volk ist verloren. Nzamba linga bikisa mboka. Gott möchte sie retten. Kendo te ya bango. Geh und predige ihnen das Wort. Na ina bikisa bango. Ich möchte die retten. Kende ote ya. Geh hin. Mutu makasi alingi te. Er war stur, er wollte nicht. Ale asombi biya koti na bato akima kinesowa. Und er wollte fliehen mit dem Schiff woanders. Asuka wapi? Wo ist er gelandet? Bana Nzambe. Jonas asuka wapi? Libumwambisi. Er ist im Bauch von einem Fisch gelandet. Merci Mama Gentil. Libumwambisi. Er ist im Bauch gelandet vom Fisch, weil er stur war. Liebe Geschwister. Mutu makasi ezali moko ya basusi ya bitumba. Sturheit ist eins der Quellen des Kampfes. Biso na Congo tolobaka. Im Kongo sagen wir. Matoi elekaka mutu na mulai. Die Ohren können nicht höher stehen als der Kopf. Die Ohren können nicht höher stehen als der Kopf. Deswegen hat Gott das unter den Kopf gesetzt. Das ist nicht wie bei den Hasen. Amen. Amen. Sei nicht stur. Höre auch auf Ratschläge. Wenn man dir sagt, vorsichtig, dieser Weg ist nicht gut, dann lass es. Wenn jemand Erfahrung hat und dir das sagt, dann höre. Du musst nicht immer zeigen, dass du alles weißt. Wenn man stur ist, ist es auch ein Kampf. Einmal habe ich mein Auto in der Stadt geparkt. Wir waren mit der Familie. Ich habe mein Auto geparkt. Ich weiß nicht, damals hatte ich noch einen anderen Wagen. Mercedes. Das war ein älteres Mercedes. Ich habe geparkt. Und da kam ein Mann und sagte, da wo du parkst, da kann man dein Auto abschleppen. Da habe ich noch nicht geparkt, da habe ich versucht erstmal reinzukommen. Ich habe ihn zwar gehört, aber ich habe trotzdem da geparkt. Und als ich dann rausgekommen bin, dann kam er wieder und sagte, als ich ausgestiegen bin, sagte er, du kannst hier nicht parken, weil dein Auto wird abgeschleppt. Und soll ich ehrlich sagen, Dieu m'attend. Gott hört. Ich habe mich eigentlich auch aufgeregt, warum er sich denn so einmischt. Dieu m'attend. Gott hört. Ich habe mich aufgeregt, so was ist jetzt mit ihm? Und ich bin ausgestiegen. Und er kam dann raus von diesem Kiosk. Der war in einem Kiosk. Er kam raus.
Und er sagte, sei vorsichtig, weil man kann hier den Auto abschleppen. Du kannst hier nicht parken. Und ich habe gesehen, aber hier parken doch auch noch viele andere Autos. Natürlich war da auch ein Schild, aber alle haben da geparkt. Und ich habe gedacht, warum soll man ausgerechnet mein Auto abschleppen, wenn alle hier parken? Anstatt ihn als eine Segnung zu betrachten, aber ich habe ihn in anderen Augen betrachtet wie jemand, der mich auch... Und ich habe mich dann gefragt, warum der sich denn so einmischt. Wir sind gegangen. Wir waren noch gar nicht lange drin. Als wir rauskamen, war das Auto nicht da. Und in dem Moment wurde mir das dann klar. Und ich habe mich gefragt, wo ist das Auto? Man hat uns gesagt, es wurde abgeschleppt und da, wo das ist, das war schon etwas weit. Erstmal, um da anzukommen, müssen wir nochmal Geld ausgeben, um überhaupt da anzukommen. Und da angekommen, wenn wir das Auto wieder wollen, 274 €. Mussten wir 274 € bezahlen. Könnt ihr euch vorstellen? 274 €. Und wir mussten dann diesen Betrag bezahlen. Und Gott sagte mir, jetzt hast du es verstanden. Weil du warst stur. Das zahlt dich. Ich habe geweint. 274 €. 274 €. Wenn ich noch mit den ganzen Tickets, bis wir da angekommen sind. Und ich war wirklich traurig. Weil ich war stur. Das zahlt nicht. Ich habe gelernt. Wenn mir jetzt jemand einen Rat gibt, dann nehme ich das auch an. Und ich betrachte das jetzt nicht wie jemand, der mich aufregt, aber wie eine Segnung. Ich nehme das an. Ich bete dann und Gott sagt mir dann, ob das ist oder nicht. Aber ich nehme das erstmal an. Ich habe Geld geschmissen, weil ich war stur. Wenn man so einen Charakter hat, dann ist das auch eine Quelle. Du wirst sterben. Du kannst schnell sterben, früh. Proverbe 16, 18. Sprüche 16, Vers 80. Ihr könnt das notieren, dann kann ich das lesen. La Bible dit, die Bibel sagt, l'orgueil précède la chute. Stolz kommt vor dem Zusammenbruch. Also wir befinden uns immer noch in dem Punkt Charakter. Weil das gehört alles zum Charakter. Orgueil. Stolz. Sei jemand, der erniedrigt ist. Weil Stolz kommt vor dem Zusammenbruch. Orgueilleux. Jemand, der stolz ist. Jemand, der schon alles weiß seit Mutterleib. Der weiß alles. Bevor er geboren wurde, wusste er schon. Was kannst du so jemandem hinzufügen? Was kannst du ihm hinzufügen? Er weiß alles. Orgueil. Stolz. Das ist ein Kampf. Ein Kind Gottes. Arroganz ist wirklich eine Quelle des Kampfes. Deswegen sagt der Vers, dieses Stolz kommt vor dem Zusammenbruch. Vor dir ist ein Fall. Du willst nur, dass man für dich applaudiert. Nur für dich soll man klatschen. Wenn man jemanden anerkennt, dann fühlst du dich nicht wohl, weil du möchtest unbedingt, dass es du bist. Und wenn man jemand anderes anerkennt, dann freust du dich nicht. Das ist Stolz. Weil Stolz akzeptiert nicht, dass andere anerkannt werden. Dass sie etwas haben oder sind. Stolz wird das nicht akzeptieren. Du willst immer der Erste sein. Sind es 10, ich muss dazu gehören. Aber du kannst auch mal der Letzte sein. Selbst der Letzte, am Tag, wo das Wunder kam in dem Brot, auch der Letzte bekam vom Brot. Auch der Letzte. Wenn Jesus da ist, dann kommt es auch in deine Hände.
orgueil eza moko na bitumba. Dort ist auch eins der Kämpfe. Alléluia. Amen. Donc na suka. Genèse 4:9. Wir sind schon fast am Ende. 1. Moses 4, Vers 9. Genèse 4:9. Donc l'autre aussi ça, deuxième source. Il faut essayer là. Heute beenden wir in diesem zweiten Welle. Nzambe atuni Kain. Gott fragte Kain. Wapi ndeko na yo? Kain, wo ist dein Bruder? Kain lobi na yo. Kain lobi oh. Yo zo tuna ndeko na ngai. Ese ngane gardien na ye. Und er sagte, Gott, du fragst mich nach meinem Bruder, bin ich denn sein Hüter? Bin ich jemand, der ihn beschützt? Wir werfen egal, sagt man, was soll diese Frage? Bin ich jetzt über ihn hütet? Impolitesse. Das ist Unhöflichkeit. Hört euch mal die Antwort, wie er Gott antwortet. Soll ich meines Bruders Hüter sein? Bin ich derjenige, der auf ihn aufpasst? Das ist eine sehr brutale Antwort. Impolitesse. Unhöflich. Das kann auch eins deiner Quelle sein. Von Kampf. Jemand, der unhöflich ist. Egal wer vor dir ist, der kommt schon mit Fäusten. Das heißt, in ihm, der lebt mit geschlossenen Fäusten. Der weiß, der ist unhöflich. Entschuldigung, ich meine, also wenn jemand unhöflich ist, dann kommt jeder vor dir mit geschlossenen Fäusten. Jeder, der kommt zu dir mit etwas, einer Sache, der kommt schon mit dieser Position, die nicht gut ist. Weil man weiß, du bist unhöflich. Deswegen brauche ich schon diese Position. Wir gingen einmal nach Paris und da hat mein Bruder zu meiner Frau gesagt, Abi, also wir sind da gegangen, um seine Kinder zu besuchen von Pastor, seinem Bruder, und er sagte dann zu mir, da wo wir jetzt hingehen, und er sagte zu mir, sein Bruder hat dann zu mir gesagt, da wo wir jetzt hingehen, die Kinder zu besuchen, du sollst nicht freundlich sein, du sollst schon richtig nicht lachen, wenn du da reinkommst. Weil diese Kinder sind sehr unhöflich, die fürchten sich von niemandem. Die sind sehr unhöflich. Und der Bruder sagt zu mir, wenn du schon nett reinkommst, die werden dich nicht respektieren. Du musst schon wirklich in dieser Position rein, richtig streng gucken. Und er sagte, wenn du die besuchen gehst, musst du schon wirklich in einer bestimmten Position, sonst werden sie sich nicht respektieren. Impolitesse. Weil die sind unhöflich. Und alle werden von dir sein in einer Position des Krieges. Das bringt dir nur Krieg. Jemand, der aber weich ist, der ist sanft, man kommt zu dir mit Frieden, weil man weiß, ich habe Sicherheit. Das kann auch eins der Kämpfe sein. Dernier point. Letzter Punkt. Pour clôturer. Um zu beenden. Ésaïe 18-19. Jesaja 18, Vers 19. Point suka to clôturer. Das ist der letzte Punkt, damit wir diesen Punkt hier. Ésaïe 8, 19. Verzeihung, Jesaja 8, Vers 19. Ésaïe 8, 19. Mutumora Zuatanga, pour le dernier verset. Ja, das kann ich vorlesen, weil es ist unser letzter Vers. Ésaïe 8, 19. Amen, maman. Lorsqu'on viendra vous dire, allez donc consulter ceux qui évoquent les esprits, ceux qui prédisent l'avenir, ceux qui chuchotent et marmottent, les peuples ne doivent-ils pas consulter leur Dieu et les morts en faveur des vivants? Allez vous répondre. Amen.
Wenn sie euch sagen, werden befragt die Totenbeschwörer. Geht zu den Wahrsager. Und Gott sagt, soll nicht ein Volk seinen Gott befragen? Amen. Ça c'est Nzamazo bana Moïse. Abi tangu bakoyebisa yebisa peuple nanga. Tangu bakoyebisa bango mutu akoyebisa ke tala nakamoza nango kene na ndako nganga. Wenn einer sagt, für dein Problem geh mal zum Wahrsager. Kende consulter mutu azana ba aopesoma biloko. Oder geht zu den Totenbeschwörer. Habite yebisa bango mutu nzamba sala. Jemand, den Gott wirklich geschaffen so azana likambo. Wenn etwas hat, dann muss zu Gott. Binote. Nicht zu euch. Satan. Ihr seid Diener Satan. C'est pour vous dire, mes frères dans le Seigneur, zu sagen, bandaku yanganga, ba fétiche. Zum Beispiel Wahrsager, Fetische. Ezali moko na bitumba. Das ist auch ein Kampf. Eza moko susi ya bitumba ya mutu. Eine Quelle eines Kampfes. Oh, na gene ko tika ka mutu ngana kenda kito na ko tika. Ich bin nur gegangen, um jemanden zu begleiten. Ha, diable, haza asuka. Der Satan, der ist aber schlimm. Na mutu ayako tika. Auch wenn du nur als Begleiter hingegangen bist. Yopo tika. Auch du bist da geblieben. Yopo tika. Auch du bist geblieben. Oyako tika, yopo tika. Du bist da begleitet, aber geblieben. Kokota ndako nganga eza moko na bitumba. Ikoza susi ya bitumba. Wahrsagereien zu kontaktieren kann eine Quelle sein. Yango mwana nzambe. Und ein Kind Gottes. Eza malamu asoso na makambo. Es ist gut, dass du das beherrschst. Babiloko wana eza ya biso te foko boya yango na tina na force ya suka. Das muss man wirklich ablehnen. Lelo beglise bozo mingi bozo na beglise eza bandako nganga ya beglise te. Viele Gemeinden heutzutage sind auch Totenbeschwörer. Ba pasteur mingi bazalaki na banini bazalaki banganga bakoma ba pasteur. Viele Pastoren heute waren mal Wahrsager und sind zu Pastoren geworden. Mingi bakota beglise na bakota ne bandako banganga. Und viele, die haben sich aber nicht bekehrt, die sind nur zu Pastoren geworden, obwohl sie immer noch Wahrsager sind. Bomona mutu abimisi mbongo abimisi mbongo na kata mbisi abiso te bibi Yesu pasaki yango. Und einer wird vielleicht irgendwie Geld aus einem Fisch rausholen und sagt, Jesus hat das gleiche Wunder getan. Und die verstecken sich hinter diesem Vers. Aber bei ihm ist das seine Fetisch. Das ist seine Wahrsagerei. Und es gibt sehr viele von solchen. Und ihr seht große Gemeinde. Wie eine Gemeinde, die heißt Synagogue Church. Der Leiter ist letztens in seinem Büro gestorben. Es sind so viele Leute. Er verkauft Wasser. Er verkauft aber kein Trinkwasser. Er verkauft aber Wasser in Sprühflaschen. Das ist in Sprühflaschen. Und dieses Wasser soll dazu da sein, wenn du ein Problem hast, sollst du das drauf sprühen. Er verkauft Armbänder. Und ihr seht viele, oder ihr denkt, das ist von Gott. Aber das hat nichts mit Gott zu tun. Das sind Wahrsagereien. Wenn man aber seinen Tod betrachtet und man geistliche Augen hat, dann sieht man, sein Vertrag ist beendet worden. Satan wird dir viele Leute schicken. Weil das ist eure Abmachung. Du nimmst wirklich die, Du nimmst von ihm etwas, er schickt dir dafür im Gegensatz Leute. Aber er wird dir dann deine Jahre auf Erden begrenzen. Donc mes frères dans le Seigneur, liebe Geschwister, c'est pour vous dire tout simplement euch zu sagen, que zu Wahrsager zu gehen oder jemanden dahin zu begleiten, kann auch eine Quelle deines Kampfes sein. C'est très important. Das ist wichtig. Wenn du da drin warst, öffne dein Herz. Bitte Gott um Vergebung. Sei einfach deutlich zu Gott. Wenn du etwas hattest, öffne Herz. Bitte Gott um Vergebung. Le pardon, weil die Zeit der Vergebung ist noch nicht vorbei. Öffne dein Herz.
Es gibt Leute, die sich so mit Kristall auskennen. Das ist ein Kampf. Amen. Amen. ozakende kotalisa bacristal nakende kotala batala vi na nga na biso ata batalaka na babulu moko boye babenga babulu de cristal nayebi te so abenga ngo na dodge babulu mosusu bacarte. Oder manche, die sind so Kartenleser. So biloko ndenge wana il faut fongola motema musst du dein Herz öffnen. faut se repentir. Dich bekehren. So esingi babondela mpo na yo loba. Und wenn man für dich beten soll, kannst du sagen. Parce que eza basource ya bitumba. Weil das sind Quellen von Kämpfen. Nyonso wana yali na kati ya bamagie. Das gehört alles zur Magie. Po magie ezali ya monene. Weil die Magie ist breit. Nyonso yaka na kati ya branche biloko kimulili. Und alles ist einfach, gehört zur Dunkelheit. Yango verset lobi soki bayebi soki okende koconsulte bato wana. Und die Bibel sagt, wenn man sagt, Leute kontaktieren Leute. Lobaki moto akonsulte nzambe te na likambo. Und Wahrsager sollte man nicht Gott befragen. Amen. Amen. Tout ce qui en a pour lelo. Wir beenden für heute. Que Dieu soit loué. Gott sei gelobt. En tout cas, ceux qui a une question, wenn es eine Frage gibt, on peut toujours écouter. Können wir hören. Et après to bonde. Dann beten wir. Le toko bonde la plan nzambe tokolela et pas nzambe par rapport à caractère na biso. Heute werden wir wirklich zu Gott beten wegen unser Charakter. Nzambe a changé biso. Dass uns verändert. A changé mitema na biso. Unsere Herzen verändert. A changé le lenge na biso. Unsere Art verändert. Pour que ne peut combattre. Combattre Satan. Bekämpfe Satan. Combattre ba œuvre ne kat na Bekämpfe seine Werke in deinem Leben. Das machen wir heute. Na kombo na Yesu.